Als wir vor knapp 15 Jahren aus 3 kleinen Buben den ersten Film zusammen gedreht haben, da hätten wir wohl nie gedacht, dass wir mal ein Kino für unsere Filmpremiere werden mieten. Und das hätten wir auch vor 5 Jahren noch nicht. Mit Ach und Krach haben wir gerade unseren letzten Film fertig gemacht. Ja, mit dem Resultat sind wir nie wirklich ganz zufrieden gewesen. Aber auch so ein Kinderprojekt hat mal ein Ende, oder? Aber das Feuer fürs Filmendrehen, die ist nie ganz verloren gegangen. Und so haben wir nach mehreren Jahren Pause dann doch noch angefangen mit dem glorreichen Abschluss von diesem Kinderprojekt. Looped. Ein Film, den wir zum Abschluss noch einmal neue Höhen erleben konnten. Wir hatten das erste Mal eine eigene öffentliche Premiere gehabt. Ein schönes Ende, oder? Doch wieder ist es anders gekommen. Looped ist plötzlich nicht mehr der Endpunkt, sondern der Start von etwas Größerem geworden. Und bei einer nächtlichen Autofahrt ist auch schon die passende Idee für den nächsten Film gekommen. Bonnie und Clyde. 7. Oktober 2023. Beim Besprechen des neuen Films war schnell klar, dass es in die Vergangenheit gehen soll. Durch die bevorstehende Reise von Sven nach Südafrika hat innerhalb von 2 Wochen aus einer Idee ein erstes Konzept entstehen. Dabei haben wir natürlich auch die neuesten Mittel von Technologie angewendet und uns von den poetischen Fähigkeiten von künstlicher Intelligenz inspirieren. Und während wir 9000 Kilometer voneinander entfernt waren, ist aus dem ersten Konzept ein Drehbuch geworden. Mit dem ersten Drehbuch war aber auch klar, dass die 200 Franken im Nix Production Kästeli nicht reichen, für den Film zu realisieren. Die Lösung für das Problem nennt sich Crowdfunding. Mitten in Svens ihrer RS haben wir Schauspieler für die Hauptrolle angefragt, diverse Inhalte wie der Teaser gedreht und möglichst viele Leute von diesem Projekt erzählt. Die begrenzte gemeinsame Zeit zwischen Samstagmorgen und Sonntagabend ist manchmal voll ganz für die Planung des Films eingesetzt worden. So ist schon mal vorgekommen, dass wir um 2 Uhr morgens noch eine Szene drehen mussten. Doch der Aufwand hat sich gelohnt. Durch eure treue Unterstützung haben wir unser Ziel deutlich übertroffen. Merci vielmals. Mit dem nötigen Budget im Hinterhang ist es an die Suche für essentielle Teile von diesem Film gegangen. Requisiten, Verkleidungen und vor allem ein Oldtimer. Während wir bei den Verkleidungen durch die Brockis und durch die Theatergruppe Grenchen sehr schnell vorangekommen sind, hat es mit dem Oldtimer irgendwie nicht so klappen. Wir haben 10 Versuche gebraucht und endlich, dann, am Geburtstagsfest von unseren Grosseltern, haben wir einen Oldtimer und sogar einen Stuntdriver gefunden. Und damit waren wir ready gewesen. Weil der Film ein reines Hobbyprojekt ist, hat alles so effizient wie möglich sein. Das heisst, möglichst wenig Drehtage. Wegen dem haben wir im Februar 2024 nach 3 Tagen im August reserviert. Leider ohne Ersatzdatum. Doch zu dem kommen wir später. 31. Juli 2024. Wir sind wenige Tage vor der Drehstart. Der ganze erste Drehtag wird auf dem gleichen Set stattfinden. Und zwar im sorgfältig ausgewählten Keller von unseren Nachbarn. Weil der Keller noch nicht ganz so 1930er Jahre mässig ist, müssen wir dort zuerst mal alles ausräumen, was nicht in diese Zeit hineinpasst. Besondere Aufmerksamkeit gilt in dieser Szene am Licht. Schliesslich soll die Atmosphäre nicht mehr wie irgendein normaler Keller in Utzenstorf, sondern wie ein Verhörraum vor 100 Jahren sein. 4. August 2024. Drehstart. Neben Licht gibt es ein weiteres wichtiges Element in dieser Szene. Rauch. Egal ob mit Hilfe von Mini-Nebelmaschinen oder von Fake-Ziggis. Wegen dem ganzen Rauch und dem Geschmack nach verbrannten Peterli braucht es aber auch mal eine Pause. Und wenn die Schauspieler ihre Texte noch nicht können, dann ist die Pause ein perfekter Zeitpunkt, um die zu lernen. Oder es gibt eine kleine Trockenübung. Anstatt sie umzubringen, haben sie ihnen sogar noch Geld für einen Heimweg gegeben. Und sogar für ein Späßchen ist noch Zeit. Aber wenn die Schauspieler dann dafür anfangen jammern über einen schwierigen Text, dann ist definitiv Zeit, die Pause zu beenden.
Ja, ein Text ist dann noch geil, der kommt auch am nächsten Freitag. Wo ihr mir irgendwie auf 7000 Städte aufgeschrieben habt. Ich bin so... Hey, nein, das Satz, den habe ich etwa 20 Jahre. Beim Schauspielercasting ist aber anscheinend schon noch einiges schief gelaufen. Ich meine, wenn nicht mal ein Satz mit 6 Wörtern wirklich klappt. Und ihr unterstützt noch eine so systematische Gewalt. Oh Mann. A few moments later. Action. A few minutes later. Also sag's noch aggressiv und schnell. Und ihr unterstützt noch eine so nicht. 3 days later. Und ihr unterstützt noch so eine systematische Gewalt. Sorry, Kili. Aber die Outtakes sind einfach zu gut gewesen. Aber schlussendlich ziehen wir alle am gleichen Strang. Und so unterstützt man sich so gut wie möglich. 14. August 2024. Nach einem erfolgreichen ersten 3 Tagen war für die weiteren 3 Tage vor allem ein Element sehr zentral gewesen: das Wetter. Genau das hat natürlich nicht mitgespielt. Somit haben wir 3 Tage vorne dran den Notfallplan eingeleitet. In endlosen Chatverläufen und vielen Telefonaten haben wir einen Plan um den nächsten verworfen. Und schlussendlich sind wir auf folgende Lösung gekommen. Alles, was in diesen 2 Tagen geplant war, machen wir einfach an einem. Yay, mega cool. Für das nächste Mal planen wir doch einfach ein Ersatzdatum ein. 17. August 2024. 3 Tage 2. An diesem Tag steht alles im Fokus vom Oldtimer. Alle Szenen, die der Oldtimer beinhalten, müssen heute am Abend im Kasten sein. Und dafür haben gewisse Schauspieler halt auch mal die Arbeitszeiten ein bisschen ausdehnen. Wir sagen mal so, 5 Uhr am Morgen bis 11 Uhr am Abend. Geht ja für ein Hobby gut, gell? Die Effizienz war von dem her mal wieder entscheidend gewesen. Aber wenn man in der Öffentlichkeit dreht, kann man halt auch nicht alles kontrollieren. Doch manchmal macht man sich das Leben halt auch selber nicht so einfach. Durch den engen Zeitplan ist zum Beispiel eine Nachtszene während dem Tag gedreht worden. Ob sich jetzt der Aufwand für die 15 Sekunden Film gelohnt hat? Zum Nachmachen benötigt man nur eine Garage, ein grosses schwarzes Tuch, ein paar Abfallsäcke und ganz viele Leute, um die festzuhalten. Ich wette mit euch, ihr habt es nicht gemerkt. Und zum Ende des Tages hat es dann auch noch ein paar Tennislektionen mit mir gegeben. Besonders gefährlich für die Leute hinter der Kamera. Wegen dem ganzen Wetterkurs ist aus dem 3. Dreitag nur noch eine letzte Szene geworden, die übrig war. Das haben wir in der Kirche drehen und damit noch an einem etwas speziellen Drehort. Doch nach dem letzten 3 Tag ist der Film noch lange nicht fertig. Circa 1/3 der Arbeit steht noch an mit Schnitt, Musik komponieren oder diversen kleineren Designarbeiten, wo zum Beispiel so etwas ist wie das DVD-Cover, das man noch gestalten muss. Hier geht vor allem ein grosser Dank an Sascha, er, der für uns die Musik komponiert hat. Nur durch die Musik kann mit so einem Film wirklich zum Leben erweckt werden. Und wenn das bedeutet, dass ich zurückschlagen muss, dann ist das halt so. Nein, ihr habt recht. Die Gewalt lässt sich nicht mehr rechtfertigen. Und wenn das bedeutet, dass ich zurückschlagen muss, dann ist das halt so. Nein, ihr habt recht. Die Gewalt lässt sich nicht mehr rechtfertigen. Beim Schnitt kommen dann alle Elemente zusammen. Video, Sound und Visual Effects. Und alles, was ich hier noch vergessen habe. Durch kontinuierliches Feedback und viel Perfektionismus entsteht so Szene für Szene der fertige Film. So ein Projekt macht natürlich Spass, aber nicht immer. Es gibt genug Momente, wo wirklich Durchhaltewille gefragt ist. Doch das Beste kommt zum Glück zum Schluss. Nach über einem Jahr 3 Buch schreiben, organisieren, vorbereiten, drehen, schneiden, Musik komponieren und das Ganze zu einem Film zusammensetzen,
kommt die Premiere. Endlich kann man die ganze Arbeit präsentieren und die Reaktionen darauf live miterleben. Und da sind wir jetzt wieder. Wieder einmal ein fertiger Film und vor allem eine ungewisse Zukunft. Wir wissen selber auch nicht, wie die Geschichte weitergeht. Aber eins könnt ihr euch sicher sein. Sie geht weiter.